Moin Moin Hier ist wieder weiße Feder Wollen wir mal gucken was es heute geht Demdessen spielen wir Mal gucken was ich in Läufig reinkomme Oh, Weitwerk ist ganz schön, ganz gut zum abschimmeln Oder Bock, was auch, Laune zum schimmeln Kann nur besser werden Es wäre schön wenn ihr nach diesem Video Entweder einen Daumen nach oben oder unten lässt Und einen Kommentar dazu abgeben würdet Das wäre natürlich richtig Bombe Das würde ich natürlich sehr feiern So, es geht auch schon gleich los Wo wir mal gucken wie es wird, wa Natürlich mal eine Schimmelklasse Hundertprozentig Ich weiß einige will jetzt sagen Scheiß Camper, fick dich Uhrensohn, aber egal Es soll scheiße von sein Wahrscheinlich kriege ich jetzt sowieso auf den Sack Aber egal Man gibt sich ja trotzdem irgendwie Mühe Um hier irgendwie mit Spitzung spitzeln können Wäre sicherlich weg Wäre ich mich nicht viel bewegen Und ich werde sehr viel Moos auf dem Rücken haben Weil ich mich nicht viel bewege Ja, genau Einen Arsch gefickt, alter Verdammter Hurensohn, ey Ja gut, der ist down Junge, ist das Kacke Scheiße, ey Ja, genau Mann, ist das schlecht hier, ey Boah Mann, gibt doch mal einer Nein, ich will mich nicht aufregen Ach komm Ich wusste, dass einer ist Ich spiel gerade 0 zu 3 Richtig genial Ich wüsste gerne wissen, wobei der Cheske weggeblieben ist Aber Was hat für irgendeiner weggekackt hier, ey Spass Und die scheiß Rauchgranaten nerven auch Absolut So Dann kriegt der einer so einen schönen Magenschuss Ich wollte gerade sagen, ob er mich verarschen will Aber Nach dem 15. Schuss Eigentlich war ein Treffer Mein Gott, ey Natürlich haben wir die Führung verloren Was ist denn da los? Mann, das riecht mich jetzt mega auf, ey Snackt den doch weg, Mann Komm, fickt euch doch hart Ne, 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 ne Ich geb noch nie auf Ja, schön Will ich doch kein Schwein sehen Durch die Haushalt Ja, Jungs Die kommen auch alle von da, ihr Idioten Alle Ihr seid einfach nur dämliche Mitspieler manchmal Ehrlich Boah, auf jeden Fall Gut weggesnackt Ja, genau Mann, ich will doch ganz woanders hin Ich will doch gar nichts für die Natürlich verlieren wir Das ist doch keine Kunst hier gerade So, jetzt zeig ich die Fresse voll Natürlich nicht Boah, den nehm ich doch mal mit Kleine Assisideen Genau, raus aus den Häusern und mal ein bisschen kämpfen Ja, genau Mach ihn weg Danke Mach sie doch weg, Mann Verrecken sollt ihr doch alle Was ist denn das, Alter Lad nach Ja, mein Gott, das hört sich raffen manchmal, ey Lauf doch weit davor Meine Herren nochmal, ey Ja gut, egal Das war aber schlechtes Game Von mir, volle, volle Das wird richtig Daumen nach unten hageln Aber egal Leute, ich wünsche euch was Bis denn Tschau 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 Sunshine Tschau governor Vielen Dank.